Waldteich weiche, in sich eingekehrte, Draußen ringt das ganze Meer und braust, Aufgeregte fernen drücken Schwerter Jedem Sturmstoß in die Faust, Während du aufs dunkle Unversehrte Tiefe Spiele der Lebellen schaust, Was dort jenseits eingebeugter Bäume Überstürzung ist und Drang und Schwung, Spiegelt sich in deine Innenräume Als verhaltene Verdüsterung, Ungebogen steht um dich der Wald Voll von steigendem Verschweigen, Oben nur im Wipfelausblick zeigen Wolken sagenhafte Kampfgestalt, Dann im teilnahmslosen Zimmer sein, Einer sein, der beides weiß, O der Kerze kleiner Kreis Und die Menschennacht bricht ein, Und vielleicht ein Schmerz im Kaper einen, Soll ich mich des Sturmers jetzt entsinnen, Oder Bild des Teichs in mir behüten, Oder weil mir bei der gleichen drinnen Blüten denken, jenes Gartens Blüten, Ach, wer kennt, was in ihm überwiegt, Mildheit, Schrecken, Blicke, Stimmenbücher, Und das alles nur wie stille Tücher, Schultern einer Kindheit angeschmiegt, Welche schläft in dieses Lebenswern, Dass mich eines ganz ergreifen möge, Schauernd berge ich meine Stirn, Denn ich weiß, die Liebe überwürge, Wo ist einer, der sie kann, Wenn ich in ich mich zusammenfasste, Vor die unvereinlichsten Kontraste, Weiter kam ich nicht, ich schaute an, Blieb das Angeschaute sich entziehend, Schaute ich unbedingter, schaute kniend, Bis ich es in mich gewann. Fand es in mir Liebe vor, Tröstung für das aufgegebene Freie, Wenn es sich aus seiner Weltenreihe, Wie mit unterdrücktem Schreie, In den ungekannten Geist verlor? Hab ich das Errungene gekränkt, Nichts bedenkend, als wie ich's mir finge, Und die großgewohnten Dinge Im gedrängten Herzen eingeschränkt? Fasste ich sie, wie dieses Zimmer mich, Dieses fremde Zimmer mich und meine Seele fasst, Oh, hab ich keine Heine in der Brust, Kein Wehen, keine Stille, Atemleicht und frühlinglich? Bilderzeichen, dringend aufgelesen, Hat es euch in mir zu sein gerollt? Oh, ich habe zu der Welt kein Wesen, Wenn sich nicht da draußen die Erscheinung, Wie in leichter vorgefasster Meinung, Weither heiter in mich freut. Vielen Dank. Vielen Dank.